Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute über "Wer wird Millionär" zusammen spielen. Ich und das Freddy. Das Freddy und ich, meine ich. Und ja, das wird lit. Was hat vier Teams und gewinnt im "Wer wird Millionär"? Nicht wir! Das ist ein dritter Versuch. Nein, vierter Versuch. Das jetzt spielen. Oh, weil die anderen Versuche alle verkackt haben und wir schon bei der dritten, vierten Frage schon rausgekommen sind. Aber das ist hier ist der letzte Versuch und den werden wir hochladen, auch wenn er 10 Minuten geht. Easy. Hier, Das hab ich gehört. Let's go! Easy. Du bist schon bei der ersten Frage. Ich habe übersprungen die Sortierfrage. Ah, okay, gut. Ja, ich klicke da durch. Gut. Bitte Easy. vorlesen. Als der Feuerwehrmann die Mieze vom Baum rettete, wurde er sozusagen zum Alter Schwede. Katzenberger! Nicht. Es rettet. Alter, wenn das falsch wäre. Hey, ist es? Ich habe keine Ahnung. Ja, ich habe gedrückt. Soll ich? Ah, okay. Soll ich nächste Frage? Ja, gib mal. Eigensinn, dickköpfig oder auch A, dennoch, B, trotz, C, obwohl, D, wenn gleich. Eigensinn. Alter, keine Ahnung, Alter! Oder auch Aber der 50. Wenn gleich, denke ich mir. Aber ich will noch nicht draufklicken. Weil, Ja, was geben wir wir? nehmen den 50. 50. Aber Gut. du musst den 50 klicken, weil ich kann ja da vielleicht einen anderen 50 antworten. Nein, das machen wir nicht, Alter. Ah, aber Nein, nachher jetzt müsste kein ich. Ja. Eigensinnig. Ich darf Ich kann B und D. Trotz und wenn gleich. Ich bin immer noch. Was sagst du? Keine Ahnung, Alter, keine Ahnung, ich habe null Ahnung. Passt beides. Trotz Eigensinn. Irgendwie sage ich D, aber ich. "Wer wird Millionär" will ich hops nicht, darum sage ich B. Ich weiß nicht, ob B noch eine Möglichkeit ist. Ja, B. B. Soll ich B nehmen? Trotz. Ja. Ist richtig. Gut. Alter. Von Mr. Disney nach den Erfolgsaussichten seiner Mickey Mouse befragt, hätte ein Pessimist vermutlich geantwortet: "Ich sehe." Was? Schwarzwald. Es ist Walt Disney. Es ist Walt Disney. What the fuck? Weißt du, stimmt. Ja. Tschüss. Ja, er wirft der Wirft er- Ja, gib mal. Okay. Wirft der Obsthändler vor Wut mit seiner Ware um sich, sieht man so manche Kleidermotten, Stechenmücken, Borkenkäfer, Fruchtfliegen. Obsthändler, Fruchtfliegen. Ich habe schon die gedrückt. Ah, Lässt sich etwas nicht mehr ändern, dann ist der Tee geschlürft, der Drops gelutscht, das Eis geschleckt, die Milch geschlabbert. Digga, da könnte wieder alles passen. Ausser Milch geschlabbert, das klingt furchtbar. Und Drops gelutscht. Ey, A und B könnte einfach passen. Ich hätte jetzt da wirklich erhofft. Nein, doch nicht, das geht nicht. Nevermind. Zeigen, wer ist da jetzt wirklich in Dummheit? Oder wie verstehe ich das? Ja, ich glaube, ey. Und wir nehmen das Eis geschleckt. Nein, noch nicht. Ja, was will der? Komm, Content mach! Alter. Ich will. Publikumsjoker. Oh, Alter. C. Alter, what the fuck? C Danke, stimmt! C. Drops gelutscht. Wer sagt das? Ja, hab die Drops gelutscht, hä? Scheiße. Alter. Easy. Mit welchem Begriff umschreibt man die sogenannten Lunula bei so manchen Fingernägeln? Weißt du, ich weiß, was Lunula heißt, aber Luna heißt Mond, Halbmond, easy, gut. Aber auch Sonnenfinsternis. Jetzt 50 wäre jetzt hier gut, verflucht. Ja, Fingernagel, wie kann eine Sonnenfinsternis vom Finger sein? Halbmond, siehst du? Das ist eh Halbmond. Also ist Halbmond. Easy, let's go. Ist Halbmond. Ah, es ist Halbmond. Ach du heilige Scheiße. Was ist bei Bassets auffallend lang? Komm, sag. Bein und Fell, Fell und Ohren, Ohren, Rücken, Rücken, Beine. Weißt du, was Bassets sind? Nein. Gut, wir nehmen einfach den Telefon-Joker. Ich bitte dich, Ohren und Rücken natürlich. C. Alter, wer es verarscht ist, Alter. Das nimmt dich richtig hops. C ist richtig. Tschüss! Worum geht es bei den Spektakel... Ah, die wärst du. Wrestling! Worum geht es bei den spektakulären Wettkämpfen der WWE, des World Wrestling Entertainment? Weißt du, ich meine, das ist die 4000. Frage. Ja. Alter. Wer gründete vor über 100 Jahren eine Filmproduktionsfirma in den USA? Steve Horse, James Cow, William Fox, Donald Duck. Es ist sicher William Fox. Okay. Wenn du 100% überzeugt bist, klick, mach halt nehmen wir C. Tschüss, stimmt. Ja, jetzt haben Verdoppelt man. wir. Ja. Verdoppelt man die Kantenlänge eines Würfels, wird sein Volumen auch verdoppelt, vervierfacht, verachtfacht, versechzehnfacht, vervierfacht, weil du auf alle vier Hände das machst. Nicht? Nicht verachtfacht. Also ich habe keine Ahnung. Nein, ich meine immer, Volumen ist ja hoch 3. Weil, wenn du jetzt eine Kantenlänge hast, hast du ja nur, also links gehst du das Doppelte, das hast du aber rechts auch das Doppelte und nach hinten geht es auch doppelt. Da hast du einfach mal vierfach von dem. Aber die Tiefe auch noch verachtfacht. C. C. Gut. Glück ab, gut Land gilt als Motto und Grußformel unter Artisten, Ballonfahrern, Tauchern, Schornsteinfegern. Easy. Ich weiß, wer alle tun. So Kacke. Ich habe irgendwie die Tendenz auf B. Ich weiß es nicht. Aber da ist ja der Joker brauchen. Ja, eh. Davon meine ich schon mal gehört zu haben. Das müsste B sein. Motto und Grußformel unter Ballonfahrern. Also ist richtig. Ach du heilige Scheiße. Jetzt kommt's schwerer. Wem wurde 2017 für die Verletzung der Persönlichkeitsrechte die Rekordsumme von 1 Million Euro Entschädigung zugesprochen? Helmut Kohl, Jörg Kachelmann, Christian Wulff, Thomas Anders. Alter. Also einen kann ich. Jörg Kachelmann. Das ist ein. Ja. Das ist ein, wie sind wir denn? Schönwettermoderator. Wo sexuelle Belästigung vorgeworfen Worden ist, es aber nicht gemacht hat, aber schon ganz früh zerstört worden ist. So, es geht um das, Jörg Kachelmann. Ich weiß nicht, ob das Persönlichkeitsrechte sind. Der Helmut Kohl kennen wir eigentlich und der Dr. Helmut Kohl, glaube ich. Und da ist ja der, weiß ich was, von Red Bull. Auf Eis, wenn es der ist. Nein. Doch keine Ahnung, Alter. Oh Mann. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß es gerade ehrlich gesagt nicht. Warte. Thomas Anders sagt mir eins was. Das sagt mir nichts. Die sagen mir alle nichts. Jörg Kachelmann. Weil wir das mit dem Jörg? Nein. Ja, ich. Okay. Alter. Helmut Kohl, fuck. Ja, wir sind auf 32.000 gekommen. Oder? Ja, wir leider. Ja, 32.000. Und ja, wenn ihr mehr von den Videos sagt, dann klickt auf Abonnieren und vergesst nicht, das Glocke aufzudrücken. Das was sagen, Fred. Und abonniert diesen Kanal und abonniert unser Instagram, da posten wir Sachen. Ja, wow, hast du es richtig schmackhaft gemacht. Hast du letztes Mal so gemacht? Ja, ich. Aber ja, ich sehe es bei der nächsten Runde. Ich spiele lieber die Million. Easy, sollte kriegen.